Es ist Freitag und Pouring-Tag. Ich habe wieder was Schönes für uns vorbereitet. Lasst uns mal schauen, wie farbenfroh wir heute werden können. Hallo, herzlich willkommen bei Verkunstet. Ja, heute Freitag und damit Pouring-Tag. Ich habe für euch hier eine Leinwand vorbereitet, schon mit einer Grundfarbe. Und die wollte ich mit euch zusammen heute ein wenig gestalten.
shout. Let me know when I get closer. Open up the sky for me. When you say I'll dig much deeper, I will shout. Die Farben kamen ja schon im nassen Zustand richtig cool rüber. Nur muss ich sagen, jetzt wo es trocken ist, ja, habe ich mich doch schon so richtig hinein verliebt. Schaut mal hier auf das Bild, wie es geworden ist. Durch diesen türkisen Hintergrund kommen hier die Farben so richtig satt und leuchtend hervor. Man sieht hier das Weiß, was einem hier so richtig entgegenkommt, was ganz sanft aber dann in dem Türkis hinein verschwindet durch diese Technik mit dem Föhn, und dann hier das satte Blau, was hier drin ist, mit diesem zarten Silber, was hier auch immer wieder mal auftaucht, und an manchen Stellen ein bisschen, aber wirklich nur ein bisschen, der Schwarzton. Gefällt mir mega. Auch das wäre mit Sicherheit ein cooles Bild im größeren Format. Also wenn man mal hier so ein richtig großes Bild hat, ich könnte mir vorstellen, dass das ein richtig tolles Bild nachher für die Wand ist. Was meint ihr? Schreibt es gerne mal in die Kommentare. Ich hoffe, euch hat das gefallen, was ich euch hier wieder kredenzt habe. Lasst dem Video gerne einen Daumen rauf da, abonniert den Kanal, damit ihr auf keinen Fall verpasst, wenn wir natürlich hier nächste Woche Freitag das nächste Video hochladen. Teilt das Video gerne, denn ich hätte gerne etwas mehr Reichweite. Ja,
Und ich würde sagen, für euch geht es hier weiter zum nächsten Pouring-Video.